Menschen. Hallo, seid gegrüßt. Wir sind mal wieder unterwegs. Draußen, Ja, vor der draußen. Türe. Und das Wetter ist heute tatsächlich okay, also das Wetter spielt mit. Ja. Ja. Und wo sind wir? Wir sind in Dortmund auf dem Mittelalterfest. Ich weiß nicht, ob man im Hintergrund schon so ein bisschen Musik hört. Ja. Aber da müssen wir jetzt mal gucken. Wir haben gerade ein bisschen Probleme mit der Cam hier, dieser Action Cam. Die habe ich über Nacht aufladen lassen. Aber sagt mir, Akku wäre schwach. Das ist nicht gut. Ich habe noch so ein kleines Ladeakku dabei. Oh, das ist Und deswegen lassen wir jetzt mal ein bisschen laden. Und dann melden wir uns gleich wieder. So sind wir wieder. Jo, da sind wir wieder. Was sagst du? Hast du schon mal gefunden? Nee, also ja, doch schon. Also ich merke mir das erstmal vor, weil alles hier ziemlich teuer ist und man will ja nicht sofort schon alles verballern. Aber es ist soweit ganz schön. Wir haben sogar schon einen Auftritt gesehen und wir gucken uns das alles an. Hier ist das irgendwie alles ganz cool. Jo. Ja, ich suche noch ein Hexenhäuschen. Hexenhäuschen. Ja, ich suche noch ein Hexenhäuschen. Bin noch auf Versuch. Wir fangen erstmal mit dem Zelt an. Ja. Jetzt stehen wir hier gerade an diesem See, diesem Tümpel oder auch Weiher oder wie man es gerne nennen mag. Was steht denn da? Betreten der Eisfläche verboten. Ist kein Eis. Nee. Jo. Jo. Wir sind jetzt einmal rum und gucken gerade auf die ganzen Zelte. Jo. Und mein armes Mädel hat schon wieder zu kämpfen. Ja, ich finde das echt gemein. Ich kämpfe gerade wieder gegen die Allergie ziemlich an. Also ich kämpfe gerade echt sehr. Ich habe das Gefühl, dass kein anderer Mensch auf der Welt hier sonst irgendwie Probleme damit hat. Nur ich. Naja, ist halt so. Man kann irgendwann damit. Jetzt gucken wir mal, dass wir gleich irgendwie einen Kaffee kriegen. Ich habe da hinten auch so ein süßes kleines Haus gesehen, was da aussah wie so ein Hexenhäuschen. Da gab es wohl irgendwie auch Kaffee oder irgendwie Snacks oder so. Da gucke ich jetzt mal gleich. Das ist süß. So, ich habe jetzt eingekauft. Und Jetzt schon zwar eingekauft. Richtig tolle Sache. fürs Frühstück morgen habe ich Hexenmarmelade Da gekauft. müssen wir Brötchen holen, wa? Da habt ihr es. Ha. Und das nennt sich Waldzauber, ist Brombeere. Also es ist stinknormale Brombeermarmelade, aber ist aus der Hexenküche. Also Ja. gut.
Was hast du sonst noch Schönes? Ja, ansonsten habe ich noch. Komm, ich halte mal die Marmelade. Ja. Ansonsten habe ich noch für meine Tarotkarten ein schönes. Also ich habe jetzt nur Geld für einen Kaffee und ein Eis ausgegeben. Und das war schon recht viel. Ja. Ansonsten habe ich noch für meine Tarotkarten ein schönes Kistchen geholt. Für mich. Ja. Also sehr schön. Handgemacht. Und ich habe noch was anderes. Das zeige ich euch auch noch. Einen Augenblick. Ja, es dauert jetzt ein bisschen. Wir sind übrigens die ganze Zeit Ausschau nach Divi am halten. Divi, du hast dich letztes Jahr hier auch rumgetrieben, ne? Aber wir finden dich nicht. Tja, Ne. somit verpasst du auch, was ich für mein Diorama gekauft habe. Oh, sie zeigst dir jetzt. Nämlich hier. Hätte es nicht so mega. Also, Auch eine kleine Truhe für G. Also gibt es eine große für mich und eine kleine für G. genial, ne? Absolut genial. Ja, Oh. also das ist meine Ausbeute bis jetzt. Im Moment muss ich sagen, ich sage nichts, aber meine Allergie stabilisiert sich gerade ein Ja, so wenig. nach dem Kaffee trinken. Kam das und ich hoffe, es hält jetzt. Jetzt geht es mir gerade gut. Ich bin gerade motiviert. Ich hoffe, das bleibt so. Und ja. Wir stehen hier übrigens wieder am Wasser. Moment, wir drehen uns jetzt mal. Ja, Schick, ne? Ich hätte ja Total bald schön. Lust, eigentlich mal so Tretboot zu fahren. sehr idyllisch. Jetzt müssen wir irgendeinen Stand suchen, den Jenny mir die ganze Zeit einredet. Genau, da gab es Vorhin nämlich, war er am Eingang, Ja. jetzt ist er doch woanders. da gab's nämlich so schöne Figuren und so. Also da wollte ich noch mal gucken, weil da werde ich vielleicht noch mal was einkaufen. Und ansonsten warten wir nachher jetzt 22 Uhr rum. Also wenn es dunkel wird, soll da so ein Feuerinferno sein. Da werden wir vielleicht auch noch was für euch aufnehmen, wenn wir noch Speicherplatz haben. Jo. Und das hoffe ich doch sehr. Und ja, ansonsten ist das unser erstes Festival dieses Jahr. Mit gutem Wetter. Ja, haben wir echt Schwein gehabt. Ja, Na gut, wir gehen mal weiter. genau. So, ich habe jetzt gerade meine erste Bratwurst verspeist und wir sitzen hier an diesem Turnierplatz oder ja, nennt man so, ne? Turnierarena oder so, in der Hoffnung, dass mal irgendwann was passiert. Naja, und weil uns die Füße wehtaten. Wir chillen jetzt hier gerade so ein bisschen und ich habe weiter eingekauft, ein bisschen und ja, geguckt. Guckt, Ja, ich stand daneben. Ich habe Impressionen eingefangen. Und Ja. die Bank, ich sitze direkt hier auf der Ecke von der Bank, die ist immer kurz am Kippen. jo. Ja. Hast du was zu erzählen? Nee, eigentlich gerade nicht. Die Sonne scheint, wir chillen. Wir haben keinen schönen Hintergrund gerade für euch. Ich zeige euch mal kurz das Feld. Das Feld. Das Feld. So sieht es aus. Keine Reiter, keine Lanzen. Für Jenny war das ja jetzt mehr so shoppingmäßig, so ein bisschen Bütchen abklappern. Für mich ja, gab es jetzt gar nicht so viel zu gucken. Und von daher finde ich das mit dem Eintritt eigentlich, also 30 € Eintritt finde ich schon sehr happig. Dafür, Zumal wenn man noch shoppen will. Das ist echt nicht gut. dafür, dass man hier eigentlich 30 € Eintritt bezahlt, um dann eine ja, Shoppingbude neben der anderen zu sehen.
ist das schon happig. Und die Preise natürlich hier auch recht gesalzen sind. Jenny hatte gerade eine Pommes für 3 Euro oder so. Die ist Ja. noch kleiner als bei uns eine Pommes für 1,50 Euro gewesen. Ja, das stimmt. Also schon sehr teuer und dafür, dass man 30 Euro Eintritt hat und dann auch noch shoppen will in den Buden, dann auch noch was essen und trinken will, das ist das schon sehr, sehr teuer. Und von daher Also kann ich eigentlich müsste das alles mit inbegriffen sein, das Essen und Trinken oder so. Von daher kann ich natürlich auch verstehen, dass es hier nicht so voll ist. Weil Jenny hatte erst Angst, dass hier Schlangen sind. Aber ich habe direkt gesagt, bei 30 Euro Eintritt, da kommen so viele Leute gar nicht. Also, Aber die Angst habe ich ja immer. Aber da läuft gerade einer lang mit einem Schwert. Ein Schwert. Ich glaube, die sind hier was am Vorbereiten. Also wir werden vielleicht einfach mal hier sitzen bleiben, in der ersten Reihe. Und ja, hoffen, dass wir nicht für irgendwas aufgerufen werden. Ne? Ja, Oh, dann sollten wir doch weitergehen. ja. Wie ihr seht, sitzen wir hier an einem romantischen Lagerfeuer. Ich wollte schon immer mal an einem echten Lagerfeuer mit meinem Schatten hier, mit dem Andreas. Und das tun wir jetzt. Und das ist total romantisch. Es ist super schön warm, weil es ist richtig kalt geworden jetzt gerade. Ich habe gerade eine mega Brezel gegessen, ja. Ich bin jetzt auch satt. Und es ist jetzt schön warm. Es ist romantisch. Und das finde ich ganz, ganz toll. Weil es ist nämlich wirklich windig und kühl. Ja. Jo, und mir brennt gerade eine Gesichtshälfte weg. Ja, es ist richtig warm. Also richtig toll. Die Platte, die riecht gleich richtig lecker. Ja.
So, Ja. keine Ahnung, ob man uns sieht oder ob man uns hört. Wir wollten einfach nur kurz was sagen, ne? Wir sind zurück in der Zivilisation. Und eben Tschüss sagen. Und Ja, wir für sehen, ich heute. nehme schon seine Mütze als Handschuh. Ich habe keinen Handschuh, mir ist gerade extrem kalt. Ja, ist richtig kalt. Also es ist gerade richtig windig und kalt. Also wir versuchen jetzt noch irgendwie zum Bahnhof zu kommen, sei es mit der U-Bahn oder zu Fuß, je nachdem. Aber auf jeden Fall war es sehr, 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 sehr schön. Also es hat mir sehr, sehr gut gefallen auf dem Fest. Es war toll, vor allem, weil wir auch dieses unheimlich schöne Feuerinferno noch gesehen haben. Also ihr werdet da ja einen Ausschnitt von sehen. Und es hat mir total gut so als Abschluss gefallen. Zumal ja auch die Walpurgisnacht ist. Also Happy Walpurgisnacht an alle. Und ich gehe jetzt weiter frieren. Ja, von daher sagen wir nämlich einfach Tschüss, weil Jenny hat schon wieder viel zu lange gemacht. Wir sind jetzt an der Kreuzung. Also, Jawohl. ciao. Tschüss.